Erstmal abgestürzt. Ja, ich glaube, ich würde erstmal so das Normale präferieren. Nein, das ist, wenn ich starte, ich muss ich geschwind meine Pflanzen wässern. Meine Kakteen, es ist schon richtig gross. Und auch der eine wird immer wie schräger. Ich tue nur ein bisschen wässern, das ist ja kein Problem. Wie soll ich das Game nennen? Weiss doch nicht, was du dem Game willst für einen Namen geben. So, Marco ist am schon wieder. Der Peter rechts. Ah nein, das ist Tim. Ah, vor Timmy. Der Tim! Ladies and Gentlemen, we are landing soon. Oh. Timmy! Oh, Jimmy. Ja, ich habe deinen Namen vergessen. Timmy, bist du noch dabei? Sicherheitsposition! Okay, das ist nicht sicher. Timmy hat's geguddelt. Timmy hat's geguddelt. Wer ist der? Ich finde toll, dass du einfach so da hockt und nicht zuschaut und nichts macht. Ich will mein Kind! Warte, Timmy los! Oh yes! Oh, da Das ist wird, richtig schnell. Da wird mir ins Ohr geschnüffelt, du. Was ist denn jetzt los? Oh mein Gott. Hey, kannst du mich nicht achseln? Also E, einfach überall E drücken. I need to press Mir wichtig, Das ist nicht das einfach zu Richtige. lesen. Oh! So soll ich jetzt schnell Anmoderation machen. Und jetzt machst du es wieder bei 20 Mal, Mann. Alter, ja, wenn du lachst. So. Grüezi miteinander und herzlich willkommen zurück. Dabei wieder die Begeisterung Kegi. Sag Hallo. hallo. Ja, hallo! Ich weiss schon, was ich muss sagen, dann musst du es nicht immer sagen. Ja, einen Bau! Home run! Jetzt nicht los, mir ein Klepp Nice. You're my servant. Oh, das trifft dich. Hätte ich das. Ja, das hittet. Wir sind da direkt bei einem Dorf. Wie kann man das Inventar auftun? I. I! I für Inventory! Und wir machen da schon meins kaputt, die haben immer Freude dran. Mensch, die werden hässig. Oh. Ja, eine Schädel dabei. Nice, du jetzt Arme. New Plant discovered. Ja, der Markus gefunden. Der schaut aber. Oh, das ist aber nicht nett. Hallo! Trifft doch. Oh! Ja, stimmt. Ein Lizardman! Kannst du da lang E drücken, dann sind viele Tiere oder so. Oh! Oh! Da geht's Oh, der Pokal. Lizardfilet! Oh! Oh, das haben wir gar noch nicht gesehen. Ei. Oh! Oh, was ist denn mit der los? Jetzt habe ich gemeint, ich kann E drücken zu mir hängen. Da hat jemand nicht herausgefunden, wie Tennis spielen. Und du gehst gerade in eine Höhle und rein gehen. Moment, ich will wieder rauf. Ich habe gar kein Licht mehr gekriegt. Jetzt geh ab in die Höhle, Licht. Kommst du mit? Ich habe Angst allein. Wenn wir nicht zuerst irgendetwas anderes machen, als Nein. direkt. Scheiße. Oh mein Gott. Das ist Bist du nicht das? zu wagen. Oh ja, das bin ich. Ai, ai, ai. Hey Ron. Hey Billy. Ich habe mich gerade umgedreht und vorher der Mensch gesehen, ich bin so hart verklüpft. Oh, da hat es vor allem Alkohol. Das sieht gar nicht gut aus, der von dem Boden. Das war ein wilder Das muss Samstag ich. gewesen, hä? Ei, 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 aber der ist einmal gestolpert. Und direkt das. Oh, da geht's noch weiter runter. Und wir gehen runter. Ich gehe in die Hey, du Dunkelheit. kannst. Das ist nicht smart! Du Das ist kannst nicht du runter. smart! Ich Du will kannst nicht! rauf. Ich habe ein zündendes Licht. Oh, Und du ja. kannst einfach L drücken, das ist auch so ein bisschen Licht. Hey. Bitte nicht schlagen, ich glaube, ich brenne. Ich glaube, ich brenne! Oh, ich glaube, das ist nicht so fein, was da am Boden liegt. Ich habe das Gefühl, du kannst dich jetzt ein Viech führen. Oh. Ich gehe ungern weiter. Ja, zurück, zurück! Da wird zurückgegangen. Ich spüre so ein bisschen Spannung. Nein! Ich gehe zuerst! Mach den Sprint! Einfach, wo ist der Ausgang? Ja, hier hinten. Ja, ist, glaube ich, im Fall Nacht. Ja, es ist richtig Nacht, Mann. Oh, ist das dunkel. Ich kann kaum meine Augen aufhaben. B. I can't read. Richtig Norden, das sieht so aus, als wär's dort toll. Sieht grün aus, das passt. Sieht ja mega nice aus. Kann man das auch Sekunden? Hallo? Hallo? Ja, stinkt. Schau dir mal Wasser. Weißt du, für die hat die Mapping überarbeitet. Mensch. Bauen wir dieses Hütchen auf der anderen Seeseite, dort so Bäume und so, dort sicher schön. Mach den Schwimmer. Mach den Schwimmer! Ja, wir jetzt doch ein Bäume fällen. Also, wir müssen zuerst mal ein schönes Campfire machen. Willst du essen übrigens? Ja, voll. Wo bist du? Ja. Da. Du bist Mit dem Messi drauf. Die Shit, ich habe ja mega viele Snacks gehabt. Ja, Geld! Ja, Cash! Ich bin reich! Ich hab mega viele Snacks gehabt. Hey, hey, hey! Mach etwas, komm! Mach den Fäller, mach den Holzfäller. Bonfire. Oh mein Gott, das ist ein riesiges Feuer. Baum fällt! Das Oh. ist jetzt ein riesiges Feuer. Hat irgendwie Physics das? Nein, so eine Log-Sled, das ist schon eine ganz geile Sache. Oh, woher? Nein, er geht weg! Er geht weg! Nein, der kriegt Klippen ab. Oh, jetzt bin ich. Oh, da ist gerade der Village. So, der wirklich so 5 Meter neben diesen Wichser. You're cold and wet. Fuck off. Your mom is cold and wet. No! God, please, no! Bist du am Trinken da unten? Ja, ich weiß halt nicht, wie. Ja, vielleicht kannst du echt nicht so aus dem Wasser trinken, du Ja. hab ich. Ah, hier, warte, vielleicht hier. Monkey Boost. In der Wohnung sieht richtig. Oh, du siehst richtig viel! Wenn du die World and Day Brightness aufstellst, du siehst alles. Bro, ich sehe alles plötzlich. So, du, also, weißt du was? Komm mal da und isst ein paar Beere. Das tut deine Flüssigkeit aufhören. Alter, Lukas, lass mal! Fängt jetzt so ein bisschen grillieren. Ja! Oh, That was legitness. und dann ist das so unendlich. Ja, perfekt. Ja, der Lox 89. Dankeschön. Du hast nur zwei aufs Maul. Ja, ist mir egal! Oh. Es regnet. Nein, es ist Feuer! Mach den Fauer, komm! Mach den Jonathan! Ey, was, warum? Der Jonathan? Der Jonathan. Ich weiß es Bist du nicht. irgendwie krank? Ja, kalt! Es regnet mir ja! Ja, ich gehe mal ein bisschen ans Feuer stehen, vielleicht hilft so etwas. Ja! So ein Feuer ist doch da schön! Ich Aber geh ist mal. es Lizard wieder? Ich will jetzt nicht essen. Nur die kannst du doch ans Feuer hängen oder so. Ja, aber ich glaube eben, das ist mein grosser Feuer nicht. Upsi. Oh, ich bin da bei der Familie eingebrochen. Sorry, Entschuldigung. Mensch, die haben Freude, wenn wir da einfach bei diesen Yes, Garten sehr Freude. kaputt machen. Nein, jetzt haben wir wieder unseren Garten frisch renoviert. Da haben wir doch erst gerade Bäume gepflanzt und jetzt kommt das. Erst gerade Bäume gepflanzt. Oh, ja, der Baum geht. Voll aufs Haus. Nevermind, das Haus ist untouchable, I guess. Oh. Ausser unser Haus, das nicht flippen, aber. Nice, Physics. Oh, schau da ins Wasser, vielleicht kannst du es da. Du kannst trinken! Ich komme! Also aus dieser Glunke würde ich eigentlich nicht trinken, Mama, wenn komm. ich nicht ich wäre. Oh, ich habe ein Shirt! Ich habe ein T-Shirt! Nice, ich gucke oben ohne rum. Aber die Beeren sind ja mega Superfoods. Ich muss im Essen, wo man mehr Beeren essen. Ich esse Cashewnüsse. These nuts. Got him! Etwa jeder. Oh mein Gott, die brennen. Warte, ich schau mal, wie das Kerli geht. Du hast etwa 20 Stecken oder so. 20 Stecken? Ja, ist gut. So, ich mache mal noch ein zweites Kerli her. Was das mit dem auch? Ja, willst du schlägeln jetzt? Hallo? Ja, Das ist jetzt- komm daher. Weißt du, wie viele Stecken das du hast? Ich habe 8. Du hast zwei, nämlich deine Arme. Sag der richtig, Alter. Hey, wie Bizeps hast du? Meine scheiß Beine auch noch. Okay, wow. Dass das gerade so muss sein, I don't know. Ich bin schon gefangen. Sind Bibi und Tina. Auf Amadeus und Sabrina. Wir reiten geschwind. Nein, warte, wie ist das gewesen? Sie jagen im Wind, Wir reiten reiten geschwind. weil wir Freunde sind. Ja, kommst du mal deine scheiß Bäume doch Ja, einsammeln zu jetzt, mir? wow, okay. Hä? Mach doch nicht so einen Stress hier wieder. Du bist doch ohne Stress, du B. Du. Nehmen wir da noch ein bisschen Kräutchen mit, dann können wir nachher noch eins rauchen. Oh ja, perfekt. Basilikum. Basiliakum. Do a flip! Wow. Ich hab die Karre geflippt! Ich hab die Karre geflippt! Perfekt. Oh, Ah! What? Was ist mit dem los? Ja, weißt du, wer auch drei Bäume hat? Das Mami. Nein, die! Inkorrekt, wir haben zwei Bäume. Actually Früher haben wir nice. drei gehabt. Da hast du sogar noch recht gehabt. Nein, wir haben sogar vier gehabt. Dann sind die alle umgelaufen, die Wichser. Nachher hat's ja, ich putz links, Da kommen die scheiß Holzvogel. Jetzt lustig. Physics! Das ist doch schön! Weißt du, was ich noch vermisst habe? Was? Cashew. Ich Genau. mal L drücken. Ja, weißt du, wer jetzt auch noch L drückt? Du drückst jetzt ein bisschen F. Du halt jetzt gehst geh liegen. Ich bin jetzt so, dass wir wirklich so no Story von dem Spiel spielen. Das ist egal, komm. Ich sehe ein Reh. Nein, ist ein Reh. Ich komme dich umbolzen, komm. Oh. Es kommt weg. Nein, es längt nicht ein Schlag. Aber es ist verwirrt, ich bin auch verwirrt. Ah, ich kann nicht mehr säckeln. Find the Markus, missing plane passengers. wer bis jetzt noch nicht fertig überlebt hat, I don't know. Cringe. Wie kommt man denn da rein? Ah. Ja, alles Rope. Und ich Du habe machst ein zwei Rope, Beine. ein Stecken und ein Kleidungsstück und dann hast du einen Pfeilbogen. Oh, fuck. I can't believe you've done this. Hallo, ich winke dir mit dem Fuß. Oh, nice.